Abgefahren! Wir gehen jetzt mal rüber zum Unimog. Ne? So, hier haben wir einen wunderschönen Unimog. Ja, blau dominiert momentan. Blau, das neue Grau, habe ich neulich mal irgendwo gelesen. Stimmt tatsächlich. So, was ist denn hier los? Ja, das ist mal völlig anders aus. Genau, es sieht anders aus. Warum? Weil der Rahmen schwebt. Ja? Ja. So, der Rahmen schwebt. Warum schwebt der? Der schwebt im Großen und Ganzen auf 4 Punkten. Ja? 4 Punkte. Wir gucken uns das vielleicht mal an, indem wir die Kamera eventuell ein bisschen höher halten. Einer der ersten Punkte ist hier ein Punkt ganz vorne. Da ist ein Drehlager. Ja? So, der Kameramann bekommt die Leiter gehalten. Dann sehen wir das vielleicht mal von oben. Wenn du noch ein Stückchen hoch gehst, siehst du dieses Drehlager. Ich gehe mal auf die andere Seite. So, dann haben wir nochmal 2 Punkte, die danach folgen. Das sind die Krafteinleitungspunkte, die sitzen an der Stelle hier an einer Rohrtraverse im Unimog. Da ist der 4-Punkt-Rahmen zwischen gelagert bzw. festgestellt. Und ganz hinten haben wir nochmal so eine Wippe. Ne? So, jetzt haben wir das ja simuliert. Rico, ne? Wir drehen das auch so. Beim Unimog ist es so, der hat einen besonderen Rahmen. Die ganze Konstruktion ist der Bauweise geschuldet, weil der Rahmen, wenn ihr mal drüber guckt, der verschwindet vorne so nach unten und macht einen Buckel. Ne? Der ist auch extrem stark gebaut und eine ganze Ecke torsionssteifer. Warum? Weil der Unimog halt Arbeitsgerät ist. Ja, ein Porno-Offroad-Arbeitsgerät. Jetzt wäre ich wieder kritisiert, weil ich so einen üblen Begriff. Aber umgangssprachlich ist das natürlich extrem gut, was so ein Auto im Gelände kann. Ja. Und der ist auch relativ kompakt. Das bedeutet, wir haben hier zwischen den beiden Pendellagern, was schätzt ihr, 1,50 Meter, 1,60 Meter, 1,70 Meter, ne? Zwischen den 2 Wippen, viel mehr ist es gar nicht. Das bedeutet, die Bauweise ist kompakt, auch mit dieser Mitteleinlagerung. Da gibt es also keinen Meter nach vorne und nach hinten zu dem Pendellager. Dementsprechend entstehen auch, weil es nicht so lang ist, ne? Je länger es ist, desto mehr Hebel gesetzt, ne? Desto mehr Kräfte laufen, ja? Keine so großen Kräfte. Ne? Ideales Lagerungsprinzip wird man beim Unimog im Endeffekt auch gar nicht anders machen, weil damit erreichen wir halt, dass in der Verdrehung im hohen Gelände oder bei der Arbeit überhaupt keine Kräfte in den Aufbau reinmodelliert werden. Deswegen baut man das so. Ne? Es gibt beim Unimog serienmäßig sogenannte Fahrzeugbau-Anbausätze, das sind die Wippen unten, also diese Konstruktionen sind oft im Lieferumfang oder auch im Original ab Werk verbaut oder erhältlich und darauf baut man auf. Ne? Jetzt könnt ihr mich fragen, ja, warum macht man hier keinen federgelagerten Rahmen? Ich habe das eigentlich jetzt schon beantwortet. Es hat zweierlei Gründe, weil die Grundrahmengeometrie mit diesem Bogen, den ihr hier seht, der würde das ja gar nicht zulassen. Auch die Dome, die hier links und rechts die Spiralfeder halten. Spiralfeder, ne, wir sehen beim Unimog ist das eine Spiralfeder und keine Trapez- oder Parabelfeder. Das ist auch der Bauweise und dem Anspruch nach einer hohen Geländegängigkeit und einer hohen Federleistung oder auch einem höheren Federweg geschuldet. Ne? Also die Spiralfeder ist das kommodeste und eines der besseren Instrumente, wenn es darum geht, einen erheblich besseren Fahrkomfort auch im Offroad-Betrieb zu haben. Die wurde bisher jetzt, was LKWs betrifft, eigentlich nur wenigen Systemen vorenthalten. Eins davon ist der Unimog natürlich, ein anderes, fällt dir noch ein anderes ein? Bundeswehr, der Klaus fährt. Cut. Genau, immerhin Cut. Na, wir haben ja auch mehrere Cut schon gehabt, egal der Ur-Cut oder auch die A1-Versionen, also nicht die zivileren Versionen LX, die später kamen, die sind eigentlich mehr oder weniger auf einem normalen LKW-Chassis eher aufgebaut. Die haben auch die Spiralfeder. Ne? Das ist so ein bisschen für den Offroad-Betrieb Königsklasse gewesen. Ne? Oder ist es natürlich nach wie vor. Ne? Die Luftfederung bei modernen PKWs hält da Einzug. Ne? Der wird aber immer nachgesagt, dass die natürlich im Offroad-Betrieb im direkten Vergleich nicht dauerhaft so robust ist wie die Schraubenfeder. Ne? Ja, klar. So, also das heißt, der hat die Welle, deswegen geht es nicht. Hochgeländegängige Konstruktion mit dem Mehrpunktrahmen. Genau das Richtige in der Aufbaurichtlinie ist auch gar nichts anderes empfohlen für alle Unimog-Modelle. Unter anderem auch für Fahrzeuge wie der Mercedes-Benz C-Tros. Ja? Ja. Da ist das auch präferiert. Das sind alles Fahrzeuge, die auch vom konstruktiven Ansatz einen Arbeitsansatz haben oder einen militärischen Ansatz.
und nicht unbedingt dafür entwickelt worden sind, mit 80 bis 150 Stundenkilometer auf dem Highway zu fahren. Und damit ist die erste Präferenz halt eine absolute Hochgeländegängigkeit und nicht eben ein schneller Reisekomfort. Ne? Also ich würde auch auf einem C-Tross mit einem 4,50 Meter Radstand für eine Reisekabine mir eher ein aufliegenderes Prinzip einfallen lassen, was also sich nicht so stark bewegt, als jetzt diese Grundlagerung, weil wir sind mit solchen Autos schon unterwegs gewesen. Ja. Gibt es ja sogar Videos im Internet und da seht ihr immer, auch in den Fahrbereichen, dass auch im Offroad-Bereich, wenn wir schnell Piste gefahren sind, tatsächlich die Bewegungsfreude etwas größer war. Ne? Man muss sagen, im Gelände, wenn es dann in die Dünen ging, habe ich gestaunt, bis auf das, dass die langen Radstände halt andere Böschungswinkel haben und andere Freigängigkeiten. Aber habe ich gestaunt, wie gut es dann funktioniert. Aber das ist ja eher die Seltenheit. Deswegen propagiere ich bei längeren Rähmen immer eher eine auflagenliegende Variante, ja, als diese Lager. Ne? Wie immer, ne, bleibt es am Ende eine Betrachtungssache und auch eine Sache, mit was man sich da persönlich besser abgeholt fühlt. Ja. Nur neben dem abgeholt fühlen kommt auch die Warnung, dass natürlich je länger es wird im Aufbau diese Lagerung immer mehr Dynamik auch bringen wird. Ne? Also jeder Zentimeter länger merkst du tatsächlich ein Promille mehr Dynamik und damit eine Bewegung im Fahrgestell, wenn du auf normalen Autos und Straßen unterwegs bist. Ne? So, Grundprinzip haben wir erklärt. Wippe vorne, Wippe hinten. Da gibt es verschiedene Abwandlungen. Es gibt Hersteller, die bauen nur auf Wippen. Die haben im Prinzip sogar mehrere Wippen da drin. Die haben aber alle eins gemein. Sie haben einen zentralen Krafteinleitungspunkt am Rahmen dann. Der muss irgendwo festgestellt werden. Der ist immer irgendwo im Mittelfeld. Warum? Also da, wo auch die Ladung und der Schwerpunkt sitzt. Das sehe ich persönlich als eine kleine Situation, wenn die Aufbauten noch länger werden. Deswegen mache ich es ungern bei längeren Bauweisen, weil ich ja nie genau weiß am Ende, wie mein Beladungsschwerpunkt ist. Ne? Ja. Wenn ich jetzt nur auf einer flachen Britsche einen Hügel Erde transportiere, ist es leichter zu rechnen und zu berechnen, wo ich den feststelle, als wenn ich einen hohen Aufbau habe mit Deckenschränken, wo eventuell durch Wasser, durch Beladung der Schwerpunkt immer ein bisschen anders ist. Ne? Und dementsprechend ist auch die Dynamik immer ein bisschen ein anderer Punkt. Und wenn ich dann hier den Einleitungspunkt nicht optimal passend zur Kabine wähle, was schwer auch am Anfang möglich ist, gerade bei Selbstausbaukonzepten würde ich die Finger davon lassen, dann habe ich natürlich die Bewegung extrem unter den normalen Fahrbedingungen im Auto. Ne? Und wie gesagt, wir haben da mal so eine kleine Sammlung gemacht. Man könnte es immer so ein bisschen einblenden, wenn es echt blöd läuft oder extrem schlecht geworden ist, nicht weil es technisch schlecht umgesetzt worden ist seitens der Hersteller im Bau, sondern das Gesamtkonzept halt dadurch eine nicht rechenbare Dynamik bekommen haben. Da habe ich so ein paar Clips und Ausschnitte, die wir vielleicht mal zeigen können, wie das dann aussieht, wenn du unterwegs bist und auch Offroad unterwegs bist und vielleicht mal einseitig mit dem Reifen und ein Loch fährt, was dann mit dem ganzen Aufbau passiert. Ne? Es ist immer eine Ecke ruhiger, wenn der Rahmen aufliegt. Ne? Unimog ganz klar, geht nicht anders. Das Grundprinzip ist, wenn ihr nochmal drüber guckt, unseres geblieben. Wir haben hier unseren Überzug. Das Rohr haben wir etwas knapper gehalten wegen den Bauhöhen. Ne? Ja. Ist ganz klar. Und je kürzer der Rahmen, desto geringer ist natürlich auch die Verwindungsfähigkeit. Hier greift auch das Hebelgesetz. Deswegen kann man das Rohr hier haben wir auf eine 120er Höhe gemacht. Wobei sonst unsere Standardhöhen 160, 180, 200 und sogar bei manchen Fällen über 200 mm sind. Hier sind wir bei 125 mit dem Überzug. Rico, fällt dir noch was ein? Nein, also... Was bleibt übrig? Wir haben heute ja nur 2 Sachen betrachtet, aber die 2 Sachen sind, wenn ich so mal über alle Varianten gucke, eigentlich stellvertretend ein bisschen für alle Möglichkeiten. Ja. Wir haben also hier Hersteller, die mit mehreren Wippen arbeiten. Da gibt es, glaube ich, sogar Hersteller, die haben sich gewisse Verfahren da patentieren lassen. Muss jeder mal gegenverproben, was er davon hält. Vielleicht, wenn er mal die Möglichkeit hat, auch unterschiedliche Konzepte zu bewegen, dann soll er dies tun. Es gibt von der aufliegenden Variante mehrere Abarten, die aber immer den Grundpunkt einen ähnlichen haben, nämlich die aufliegende
Konstruktion. Und wir haben ja auch gewisse Gemeinsamkeiten in unserem Rahmenbau, immer wieder, das seht ihr, wir haben unseren Überzug, wir haben unsere Hecktraverse, ne? Unsere Koffer haben integrale Rahmen, damit sind sie in der Torsion selber schon sehr stabil und wir brauchen hier keine Ausleger. Ne? Also du hast es vielleicht mal bei manchen Herstellern gesehen, die haben dann immer mehrere Arme, die da noch rauskommen. Genau, ne? Die haben eigentlich den Sinn und Zweck, wenn die Grundkonstruktion der Kabine etwas leichter ist, auch die Kabine nochmal in sich zu stabilisieren. Diese Tragarme haben wir in der Bauweise in die Kabine reingelegt. Damit ist es nicht mehr notwendig, dass wir die außen verbauen. Und damit bleibt uns sehr, sehr viel Platz und Freiraum, um Staukästen anzubringen, die wir auch in unseren integralen Rahmen in der Kabine schrauben können. Und der Rahmenbau ist ein bisschen schlanker. Ne? Wir haben das jetzt hier mal verwogen. Das ist ja ein großer Unimog, ein 1550. Also das ist jetzt ein Gerät, was nicht die 7,5 Tonnen Klasse tangiert, sondern der kann deutlich mehr. Und wir haben den jetzt mal gewogen heute aus der Verzinkung, bevor man drauf gebaut hat. Der Rahmen hat ein bisschen über 200 Kilo gehabt, ne? Was meines Erachtens, ich sage mal beim 7,5 Tonner, können wir es schlanker machen, dann wiegt er nur 150. Namhafte Hersteller haben welche, die wiegen glaube ich nur 130. Aber für den jetzt hier, der ein bisschen was kann, ist das in Ordnung. Und da war die Prämisse einfach, Stabilität geht davor. Ne? Ihr seht noch, ja? Auch eine unserer schönsten Boxen bekommt. Ne? Also der bekommt ja die Holzbox. Genau, der bekommt die Mox Woody, die schon fertig unten steht. Und wir sind da jetzt auch kurz vor der Verhochzeitung. Wir haben das Fahrerhaus hier mit Raptor lackiert in einem zarten Blau, was sich gerade so ein bisschen durchsetzt. Insofern am Ende mit Sicherheit ein sehr spannendes und sehr einzigartiges Fahrzeug. Ne? Worüber wir noch gar nicht geredet haben, ist hier die Behandlung. Das glänzt ja alles so ein bisschen mehr oder weniger stumpf. Wenn es weniger stumpf, also wenn es mehr stumpf ist wie da drüben im anderen Rahmen, war schon ein bisschen im Regen gelegen. Die werden mit der Zeit ergrauen die. Ja. Warum sind die so silbern? Wir lassen die Tauchbad Feuer verzinken. Ne? Warum tun wir das? Weil ich sage, das ist natürlich der beste Korrosionsschutz, weil der Zink läuft in alle Ecken und alle Rohre rein. Zudem macht die Wärmebehandlung vielleicht den geringfügig, wenn er leichte Schweißverzüge hat, noch etwas freier. Ne? Ja. Der Nachteil an so einer Verzinkung ist, du musst immer alles am Anfang genau richtig gemacht haben, weil wenn es mal verzinkt ist, ist es extrem blöd und unfachmännisch danach nochmal dran zu schweißen. Löcher gehen noch eher, aber Schweißen ist eigentlich so ein bisschen, ging zwar auch, man muss es aber wieder wegmachen und dann muss man irgendwo rumfuddeln, deswegen muss das schon stimmen. Ja. Und seine Stimmigkeit haben. Das heißt, im unverzinkten Zustand ist das alles mal aufgebaut und angepasst. Dann wird er verzinkt, dann kommt er wieder zurück und dann montieren wir. Teilweise lackieren wir die Rähmen noch. Wenn jemand sagt, oh bla, so ein Zink gefällt mir nicht, ich will einen Schwarz haben, dann machen wir natürlich auch schwarz. Ich finde jetzt immer ein bisschen Blödsinn, ne? Meiner Meinung nach, weil wenn wir jetzt Boxen dran bauen oder den so zubauen wie da drüben, siehst du vom Rahmen fast nichts mehr. Und dann kann man den auch so lassen, weil leicht grau wird er sowieso. Ne? Und die Zinkschicht ist ja, jemand kennt es ja von unserem Balkongeländer, ist ja für Jahre gut. Ne? Ja. Rico, haben wir was vergessen? War ja heute jetzt mal ein kürzerer Einschub. Wie kurz? Halbe Stunde? Länger? Ne? Trotzdem sehr informativ. Verdammt nochmal, müssen wir wieder 17 Videos draus machen. Sollte einfach mal ganz kurz aus unserem Blickwinkel eine kurze Gegenüberstellung sein. Ich fasse nochmal zusammen. Je länger die Kiste, desto wichtiger ist es, dass sie ruhig läuft und einen aufliegenden Rahmen vielleicht hat, den würde ich präferieren. Für kurze Kabinen bis 4 Meter kann man das gerne im Mehrpunktverfahren machen, vielleicht auch bei stabilen Chassis, tragfähigen Chassis für 4,5 bis knapp 5 Meter. Ich empfehle aber trotzdem, wenn man sich unsicher ist, eine Mehrpunktvariante, also eine aufliegende Variante, keine Mehrpunktvariante zu nehmen. Und die praktische Anwendungen, du weißt ja Rico, wir machen ja unsere Offroad, fahr 14 3-Wochen-Tage, ne? Wir fahren in Marokko oder in Tunesien manchmal durch die Gegend. Und ich muss euch ehrlich sagen, dass wir mit den federgelagerten Rahmen damit selten irgendwo eine Grenze erreicht haben, wo wir sagen mussten, da geht es nicht weiter, weil wir einen federgelagerten Rahmen hatten. Ne? Also selbst in meiner eigenen Konstruktion auf meinem MAN ist diese, ja, ist ein bisschen anders alles, ist jetzt ein bisschen spezieller, aber kommt jetzt eher der aufliegenden Variante ähnlich. Den habe ich schon wirklich über viele torsionsstarke Bereiche gequält.
Und wir haben viele leichtere Autos im 7,5 Tonnen Bereich wie ein Iveco 9016, da haben wir bestimmt auf den Touren schon 20 Stück dabei gehabt. Ne? Da gab es nie im Ansatz eine Situation. Wenn die Eigner dieser Fahrzeuge am Ende ehrlich sind, haben die mir immer gesagt, du, wir haben das jetzt gemacht, weil du dabei warst und weil du uns da durchgeführt hast, aber wenn wir jetzt alleine oder zu zweit unterwegs wären, würden wir das jetzt nicht wiederholen. Ne? Ja. So, und damit denke ich mal, man muss vielleicht unter manchen Blickwinkeln auch die Kirche im Dorf lassen, weil oft ist es so im richtigen Leben, dass der leistungsstärkste Ferrari nicht den besten Rennfahrer ausmacht. Ne? Ja. Und dass oftmals die Hauptpräferenz wirklich die ist, wie gut und sicher und entspannt lässt sich das Fahrzeug bewegen im Haupteinsatz. Ja. Ja? Und da kann jeder erzählen, was er will, auch wenn er noch so fit ist, da muss mir jeder recht geben, wenn er es verprobt. Da werden immer die aufliegenden Rahmen in der logischen Argumentationskette und auch in der praktischen Anwendung für sich sprechen. Ne? Ja, okay, Rico, dann haben wir noch mehr Themen für die Zukunft. Ja. Heute haben wir mal ein bisschen über die Rahmen geredet. Ja. Kabinen haben wir gemacht. Genau, wir können noch über Motoren irgendwann mal reden, wir können über Getriebe noch mal intensiv reden, wir können über Stoßdämpfer, ich würde mal vorschlagen, lasst uns mal über Federn reden, weil wir haben hier die Schraubenfeder gehabt, da drüben haben wir zum Beispiel eine aufliegende Trapezfeder vorne und hinten, dann gibt es noch das Thema Parabelfeder, es gibt dieses Thema Federlagerung, es gibt das Thema Stoßdämpfer, gab es zwar schon mal in anderen Videos, aber da können wir noch mal ganz genau drauf eingehen, es gibt die Variante Einkürzung vom Fahrzeugen, wo ist drauf zu achten, was kann man richtig und verkehrt machen. Es gibt, es gibt Fragen und Themen, wie baue ich so eine Tür oder eine Klappe ein, was muss ich da beachten? Innenausbauten im Ganzen, Energie innen, also Wasser, Strom. Leute, es tut mir leid, wir haben noch für 5 Jahre Themen. Und in diesem Sinne wünsche ich euch einen schönen Tag und abgefahren.